kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro zieht sich an. Oh, heute ziehe ich mich mal ganz allein an. Aber wo sind denn meine Sachen? Mama hat mir nichts zum Anziehen rausgelegt. Schade. Na egal, ich suche mir selbst was raus. In meinem Schrank gibt's alles, was ich brauche. Ich zieh ganz viel an, das wird lustig. Mit der Unterhose fange ich an, darüber die Hose. Das T-Shirt. Und darüber den Pullover. Jetzt sind die Socken dran. Zum Schluss noch die Schuhe. Die nicht, da muss ich eine Schleife binden. Die auch nicht, die drücken an den Füßen. Die Stiefel, die kriegt man am einfachsten an. Und hopp, man steckt einfach rein und sie rutscht von allein hoch. Und weil ich nach draußen will, brauche ich den Mantel. Was ist denn das? Mütze und Handschuh. Ach, da hatte Mama sie versteckt. Aber Teddy muss auch was anziehen. So, bitte, Teddy, wir sind fertig. Aber, oh weia, mir ist ganz heiß. Oh? Komm klatschen, Trotro, das macht Spaß. Was? Richtig, es ist ja Sommer. Habe ich ganz vergessen. Mama hat mir meine Badehose rausgelegt. Im Sommer geht das Anziehen viel schneller. Da! Jetzt ist Mama lieb! Pass doch auf! Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro lernt tanzen. Oh, aber da ist der Nana. Hallo, Nana. Sie hat mich nicht einmal bemerkt. Das ist so gemein. Was mache ich, damit sie mich bemerkt? Vielleicht, wenn ich sie angreife. So. Ja, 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 ja. Nein, das würde ihr nicht gefallen. Und ich möchte Nana nicht zum Weinen bringen. Ich frage Papa. Er weiß, wie es geht. Er hat geschafft, dass Mama ihn bemerkt. Papa, Papa, Papa. Papa! Na, mein Trotro, was willst du? Wie hast du es geschafft, dass Mama dich mag? Naja, ich, hab sie zum Tanzen aufgefordert. Zum Tanzen? Toll! Super Idee! Aber ich kann ja gar nicht tanzen. Papa, bringst du mir bitte bei, wie man tanzt? Ja, gern, Trotro. Pass gut auf! Mach's genau wie ich mit deinen Füßen.
Sehr gut, Totro. Du kannst es schon. Ich hab's gelernt. Ich kann schon tanzen. Danke, Papa. Wohin läufst du denn so schnell? Zum Sandkasten. Ich will Nana zum Tanz auffordern, damit sie mich gern hat. Das ist schön, aber kannst du denn tanzen? Nein, naja, doch. Warte, ich zeig's dir. Siehst du, es ist gar nicht schwer, Totro. Du klatschst und du drehst dich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Ich klatsche und ich drehe mich. Oh, oh weia, der Garten dreht sich. Jetzt kannst du's, Totro. Geh Nana auffordern. Danke, Mama. Bis später. Nana? Hallo, Totro. Nana, darf ich dich zum Tanz auffordern? Tanzen? Aber gern, Totro. Also tanze ich jetzt wie mein Papa oder wie meine Mama? Ich weiß, ich tanze wie beide auf einmal. Das wird sogar noch besser. Na sag mal, was machst du denn da? Du bist wirklich zu lustig, Totro. Tanzen hilft echt gut, wenn man bemerkt werden will. Kleiner Totro, kleiner Totro, lustig, frech und froh. Kleiner Totro, kleiner Totro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Totro sucht seinen Teddy. Ich hab Teddy verloren. Wo ist er nur? Ah! Vielleicht in den Büschen. Teddy, wo bist du? Wo versteckst du dich? Wo kann Teddy denn nur sein? Wo denn? Mama, ich hab Teddy verloren. Er ist verschwunden. Hast du denn auch überall im Haus gesucht? Ja, hab ich. Dann such auch mal dort, wo du noch nicht gesucht hast, Totro. Gute Idee. Vielleicht hat Teddy sich ja in Papas Sessel versteckt, um mich reinzulegen. Also hier ist Teddy nicht. Ah, vielleicht badet er. Hier ist Teddy leider auch nicht. Vielleicht hat Teddy Hunger. Was suchst du denn im Kühlschrank, Totro? Was wohl? Ich suche Teddy. Aber da drin kann er doch nicht sein. Und jetzt mach schnell die Tür zu. Aber wo ist er denn dann? Oh weia, Teddy ist weg. Für immer. Teddy wird schon irgendwo sein. Du musst nur nachdenken. Hier, trink deine Milch. Die wird dir sicher gut tun. Ha. Mama, welchen Tag haben wir heute? Sonntag, Totro. Warum? Ah! Ja, juhu! Ich habe ihn gefunden! Ja, yippie! Ja, juhu! Ja, endlich! Ja! Teddy! Ja! Teddy ist wieder da! Ja, juhu! Yippie! Wo hat er denn nur gesteckt? Na, Teddy lag natürlich in deinem Bett, Mama. Wo sonst? Das ist doch kein Geheimnis mehr, dass Teddy jeden Sonntagmorgen am allerliebsten mit Mama und Papa im Bett frühstückt. Ach ja, richtig. Mein kleiner Teddy, ich hab dich wieder. Kleiner Totro, kleiner Totro, lustig, frech und froh. Kleiner Totro, lustig, frech
und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt. Tu, was dir gefällt. Trotro rettet einen Vogel. Da kommt Super Trotro und schießt einen Pass. Ja, und schon wieder ist der tolle Trotro am Ball. Klasse! Bravo, Trotro! Und jetzt kommt ein Tor! Oh? Hä? Das ist ja ein Vogelbaby. Du bist ja süß. Wo sind denn deine Eltern? Du kannst nicht allein bleiben. Du bist noch zu klein. Du kannst ja noch nicht mal fliegen. Aber hab keine Angst. Ich pass auf dich auf, Vögelchen. Als erstes baue ich dir ein kleines Bett. Warte hier. Gefällt es dir nicht? Oder hast du vielleicht Durst? Nein, das war's auch nicht. Jetzt weiß ich, du hast Hunger. Guck mal, ein Eis ist noch da. Das wird dir sicher gut schmecken. Erdbeereis mag ich am allerliebsten. Hier, der Rest ist für dich. Du magst kein Eis? Ich guck mal, was ich noch finde. Vielleicht möchtest du lieber Käse. Du bist ganz schön schwierig. Aber ich hol dir noch etwas anderes. Tja, also wenn dir das hier jetzt auch nicht schmeckt, dann fällt mir nichts mehr ein. Was ist denn hier los? Wo kommt denn das Vögelchen her? Weißt du, es ist ganz allein und verlassen unterm Apfelbaum. Da habe ich es mit nach Hause genommen. Aber Trotro, das Vögelchen braucht seine Eltern. Sie suchen ihm sicher nur etwas zu essen. Was können wir denn da machen, Mama? Na, wir setzen ihn wieder in sein Nest. Hm. Guck mal, Mama, da oben ist das Nest. Siehst du, seine Eltern sind nicht da. Setz den kleinen Vogel in sein Nest, Trotro. Dann sehen wir, was passiert. Na, was hab ich gesagt? Da kommen ja seine Eltern. Oh, ich glaube, er frisst gern Regenwürmer. Na, siehst du, Trotro, seine Eltern wissen genau, was er braucht. Sie haben ihn nicht verlassen. Weißt du, Mama, ich freue mich, dass der kleine Vogel seine Eltern wieder hat. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro, der kleine Künstler. Heute kann ich gar nicht draußen spielen. Und mir ist total langweilig. Was kann ich denn nur tun? Ah, Trompete spielen. Nein, heute nicht. Vielleicht ein Haus bauen. Nein, habe ich gestern schon gemacht. Soll ich vielleicht ein Buch angucken? Nein, überhaupt keine Lust drauf. Ich weiß, worauf ich Lust habe. Ich habe Lust, ein Bild zu malen. Hier sind meine Buntstifte, mein Pinsel und hier ist mein Farbkasten. Ah, da ist es. Ich hab's gefunden. Ich hol schnell ein bisschen Wasser für mein Glas. So, was soll ich denn mal malen? Vielleicht ein Männchen. Zuerst der Kopf. Schön rund. Und nun die Augen. Schön rot. Und die Ohren nicht vergessen. Ein bisschen zu groß. Und das ist die Nase. Oh, warte, die ist ja viel zu lang. Mein Männchen sieht so komisch aus. Dafür ist es ein spitzenmäßiger Elefant. Ups, auweia. Ein Riesenfleck.
Ich habe meine Schürze vergessen. Ich weiß, ich werde ihn rauswaschen. Reibe, reibe, verschwinde, kleiner Fleck. Er wird immer größer. Ich glaube, er will nicht rausgehen. Was mache ich denn jetzt? So hässlich ist der Fleck gar nicht. Ich finde einen bunten Fleck auf dem T-Shirt sogar ganz schön. Er ist gelb und sieht aus wie die Sonne. Oder sogar wie ein Tiger. Ich habe eine Idee, ich werde ihn ausmalen. Zuerst vergrößere ich die Ohren. Dann male ich die Augen. Jetzt male ich ihm Streifen. Und vergesse auch nicht die Nase. Und den Schnurrbart. Und die Zähne. Toll! So einen schönen Tiger habe ich noch nie gemalt. Den zeige ich gleich Mama und Papa. Die werden staunen. Papa, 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 guck dir mal mein T-Shirt an. Oh, das ist ja ein super Tiger, Trotro. Hast du etwa auf dein T-Shirt gemalt? Ja, ich habe aus dem Fleck einen Tiger gemacht. Er ist wirklich sehr schön. Und wenn du mal einen Fleck auf dein Kleid machst, dann male ich dir eine Giraffe daraus. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro und der Igel. Oh! Ah, schön! Nanu, da ist dir mein Ball! Was? Der hat ja ein Loch. Ein kleiner Igel. Zack. Oh, die Stachelkugel ist verschwunden. Hallo du, willst du mit mir spielen? Dann nicht. Geh ich eben weg. Hast du Angst? Willst du nicht mehr spielen? Hallo, Trotro. Habe ich nicht einen hübschen Luftballon? Sei still und stell dich hinter mich, Lilly. Sag mal, was machst du denn hier hinter dem Baum? Ich spiele Versteck mit meinem neuen Freund. Siehst du? Ah. Ist der niedlich? Oh, oh. Mein schöner Luftballon! Ah. Oh. Ah. Auwei, der Arme! Oh. Er hat sich versteckt. Mein Luftballon hat ihm Angst gemacht. Ich habe eine Idee. Komm mit! Wir machen dem Igel ein Geschenk, damit er merkt, dass wir ihn gern haben. Sieh mal, Trotro, das wird sicher sein Papa sein. Oder seine Mama. Oh, schmeckt es dir? Autsch! Oh. Du, Lilly, leihst du mir deinen Handschuh? Bitte, Trotro. Damit können wir sie streicheln und es piekt nicht. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Kleiner Trotro, kleiner Trotro, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt.
Totro macht alles nach. Das Flugzeug fliegt los! Das Flugzeug landet. Und ich hebe auch ab. Und jetzt die Landung. Hey, Totro, warum machst du mir alles nach? Es ist ein Spiel, alles nachmachen. Oh ja, verstanden. Los, mach's wie ich. Und hopp, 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 hopp. Hopp, hopp. Jetzt ich. 1, 2, 3, Sitz. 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 1, 2, 3. Jetzt bin ich wieder dran. Tschu, tschu. Tschu, tschu. Tschu, tschu. Tschu, tschu. Tschu, tschu. Was spielt ihr denn da? Wir machen alles nach. Spielst du mit? Ja. Hui! Aufgepasst, es geht los. Tschu, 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 tschu. Pieps, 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 pieps. Jetzt bin ich dran. Ein lustiger Tanz. Ist gut, ist gut. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Windmühle. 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 Sehr gut. Und gleich nochmal von vorn. 1, 2, 3, 4. Windmühle. Und weiter geht's. Und hopp, hopp, hüpf, hupsala. Hopp, hopp, hüpf, hüpf, hupsala. Bubu, du hast es nicht richtig gemacht. Das war falsch. Aufgepasst, jetzt wird es schwierig. Hintereinander. Ihr werdet schon sehen. Diesmal mache ich alles richtig. 1, 2, 3, 4. Windmühle. Hupsala. Ist doch klar, weil wir jetzt spielen, dass wir alles anders machen als die anderen. Also habe ich gewonnen. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotro, der kleine Tiger. So, Teddy, heute verkleide ich mich als wilder Tiger. Ich brülle wie ein Tiger. Ich springe wie ein Tiger. Ich bin gefährlich wie ein Tiger. Irgendwas fehlt mir aber noch, um ein echter Tiger zu sein. Jetzt bin ich aber ein richtiger Tiger. Ich springe. Ich bin gefährlich. Hab keine Angst, Teddy. So ist das. Tiger sind gefährlich. Ich habe einen richtigen Tigerhunger. Hab keine Angst, Teddy. Ich fresse dich schon nicht auf. Tiger fressen keine Teddys. Im Dschungel zu jagen ist schwierig. Aber ich kann es. Ich kann mich anschleichen. Ohne dass mich jemand hört. Ich werde mich verstecken, so dass mich keiner sieht.
Das riecht aber gut. Nanu! Wer hat meine Eierkuchen gegessen? Alle verschwunden! Ich nicht! Tiger fressen nämlich nur Fleisch! Mama, magst du ein Tigerküsschen? Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Kleiner Trotto, kleiner Trotto, lustig, frech und froh. Eselchen, du entdeckst deine Welt, tu, was dir gefällt. Trotto sucht seinen Teddy. Ich hab Teddy verloren. Wo ist er nur? Ah! Vielleicht in den Büschen. Teddy, wo bist du? Wo versteckst du dich? Wo kann Teddy denn nur sein? Wo denn? Mama, ich hab Teddy verloren. Er ist verschwunden. Hast du denn auch überall im Haus gesucht? Ja, hab ich. Dann such auch mal dort, wo du noch nicht gesucht hast, Trotro. Gute Idee. Vielleicht hat Teddy sich an Papas Sessel versteckt, um mich reinzulegen. Also hier ist Teddy nicht. Ah! Vielleicht badet er. Hier ist Teddy leider auch nicht. Vielleicht hat Teddy Hunger. Was suchst du denn im Kühlschrank, Trotro? Was wohl? Ich suche Teddy. Aber da drin kann er doch nicht sein. Und jetzt mach schnell die Tür zu. Aber wo ist er denn dann? Oh weia, Teddy ist weg. Für immer. Teddy wird schon irgendwo sein. Du musst nur nachdenken. Hier, trink deine Milch. Die wird dir sicher gut tun. Mama, welchen Tag haben wir heute? Sonntag, Trotro. Warum? Ah! Ja, juhu, ich habe ihn gefunden. Ja, yippie, ja, juhu, ja, endlich, ja, Teddy, ja. Teddy ist wieder da. Ja, juhu, yippie. Wo hat er denn nur gesteckt? Na, Teddy lag natürlich in deinem Bett, Mama. Wo sonst? Das ist doch kein Geheimnis mehr, dass Teddy jeden Sonntagmorgen am allerliebsten mit Mama und Papa im Bett frühstückt. Ach ja, richtig. Mein kleiner Teddy, ich hab dich wieder.